Hallo, ich bin Regina Dürig. Ich lese die Miniatur Castor und Pollux zu einer Soundspur von Christian Müller, mit dem ich im Duo Butterland zusammenarbeite. Castor wird auf offener Straße von einem Lastwagen erschossen. Ein sinnloses Opfer unter vielen. Castor war leider der Sterbliche der Zwillinge, da kann Zeus mit Blitzen fuchteln, solange er will. Pollux aber hat nichts als die Brudertrauer, er denkt nicht an segregierte Quartiere, Drahtzieher, Tathergang. Castors Gesicht aller Orten in elliptischen Kettenpunkten vervielfacht und doch bleibt er bestehen in Pollux trägem Auge, den schmalen Brauen und dem an Gefieder erinnernden Bart. Pollux, der seinen Bruder behaust, seinen Hunger, seinen Sarkasmus, der kein Mahnmal sein will auf dem Götterberg. Pollux, der seinen Vater bittet, ihn aus der Unsterblichkeit zu entlassen, um hinab zu können, zum Bruder, zum Holz, zum Fleisch. Zeus gibt statt. Und der zweite Sohn überquert den Fluss als Matrix einer Mauer ins Grenzgebiet. Castor und Pollux sind wieder vereint. Keiner weiß, ob sie Licht absondern auf ihrem Weg in die Unterwelt. Ein schönes Bild wäre es allemal, die beiden gefallenen Sterne. Castor und Pollux verkapseln ihre Brüderlichkeit in hunderten Tonnen Schmiedestahl. Castor und Pollux, die Unteilbaren, die Alternden. Castor macht Tee und Pollux isst Brot. Castor schneidet Haare und Pollux sagt Gedichte auf. Manchmal denken die beiden an Vater oder Schwester, wie hieß sie noch gleich, die Blauäugige, das Eulengesicht. Castor schüttelt den Kopf und Pollux küsst seine Stirn. Pollux wird wortkarg und Castor weiß, dass sich im Körper des Bruders ein Schatten ausbreitet. Denn wenn es ganz still ist, hört Castor das Flackern einer Laterne da drin. Castor macht in der tiefsten Nacht Feuer im Herd, um den Flämmchen mit Flammen Einhalt zu gebieten. Pollux erwacht und zieht einen Hocker vor den Ofen. Er zieht ihn so nah ran, dass er sich anlehnen könnte im Sitzen. Castor kommt vom Wasserholen zurück und Pollux friert. Da, wo die Tür war, ist jetzt ein Tunnel. Ein hinlänglicher Gang in einfache Schwärze. Pollux bleibt sitzen und Castor singt ein Lied.